24 Angler. Yes, baby! 13 Angeltage. Alter, hab ich eben geschwitzt. 4 Gruppen. Guckt euch das an! 3 Zielfische. Dieser Biss. Eine Finalrunde ohne Ortskenntnisse. Und ein Pokal. Der YPC Bank 2023 wird präsentiert von Shimano, Closer to Nature, Closer to People, Hearty Rice, Feel the Difference und LMAB, Every Great Story Starts with a Cast. Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zur 18. Episode des YPC Bank 2023 und damit zur entscheidenden Halbfinalfolge in Gruppe 1. An der Spitze steht Patrick Marable, der seine Finalambitionen hier schon mit dem allerersten Wurf deutlich gemacht hat. Mit 4 teils richtig guten Wertungsfischen und zusätzlichen 10 Topwater-Punkten fehlt ihm nur noch ein Zielfisch. Knapp dahinter folgt Mark Patschowski. Der Mann von Elex hat mit Geschick und tubenweise Nitro-Booster ebenfalls schon einige Zander und einen Ü40er Barsch überzeugt und wird sich wie Patrick vermutlich zeitnah voll auf den Hecht fokussieren. Dustin Schöne benötigt neben dem Hecht auch noch einen Zander. Dafür hat der Berliner schon wieder 240 plus Barsche in der Wertung und liegt derzeit in lauer Stellung auf Rang 3. Bei den anderen 3 Anglern lief es in den Morgenstunden weniger gut. Lendry Rosens konnte zumindest schon 2 Hechte einreichen. Markus von Ooy hingegen erlebt bisher einen bescheidenen Angeltag mit einigen Abrissen und einem zu absoluter Unzeit abgepumpten Polder. Noch mehr Pech hatte nur Herbert Ziereis, der wegen einer Autopanne und damit verbundener Verspätung im Grunde schon vor dem ersten Wurf ins Hintertreffen geraten ist. Allerdings hat Herbert zum Ende der letzten Folge zu Recht klargestellt, dass immer noch alles für ihn drin sei. Dazu muss jetzt aber unbedingt der erste Barsch her. Der nächste Spot ist so ein Hafen mit Verbindung zur Maas. Und jetzt versuche ich noch so 20 Minuten einen Barsch zu fangen und dann höre ich das Barschfischen endlich auf oder endgültig auf. Und dann soll jetzt der Hecht sein. Und wenn der Hecht hinhaut, vielleicht auch mehrere, dann fahren wir zum Zanderplatz noch. Ja, das ist der Plan. Klingt zwar jetzt alles ein bisschen abenteuerlich, aber alles noch möglich. Nee. Ja. Jetzt. Schön. Mal Glück haben. Darf man auch mal. Ah, fuck it. War der erste Biss. Nee. Alter, was ist da los, hey? Was ist denn heute für ein Tag? Es geht fast alles schief, Tag. Aber nur fast alles. Die Rechnung habt ihr ohne mich gemacht. Ich glaube, das sind jetzt so die letzten Würfe, die ich hier auf der Seite mache, weil deutlich hängerlastiger als auf der anderen Seite. Einen schönen Hardbait habe ich leider schon im Wasser gelassen. Und keine Ahnung, ich finde die eigentlich schöner an der Angel oder in der Tacklebox, als irgendwo am Gewässergrund zu wissen. Und daher ist die Motivation deutlich gesunken, jetzt hier zu bleiben. Jetzt, wo ich die Haubentaucher da jagen sehe, denke ich mal, das wird noch eine Ecke sein, die ich abwerfe. Weil die werden schon einen Grund haben, warum sie jetzt gerade dort jagen. Und wo die jagen und kleine Fischchen suchen, sind die Räuber auch gerne mal in der Nähe. Ah, der hilft mir nicht weiter. Der hilft mir nicht weiter. Hat kurz geschüttelt wie so ein großer Barsch. Ist aber keiner. Ging auf jeden Fall gut.
Und tschüss. Kurze Aufregung. Aber es ist doch schön, dass die Fische beißen. So macht es doch Spaß. Ist nicht so, dass Angeln keinen Spaß machen würde, wenn es nicht beißt, aber es macht doch umso mehr Spaß, wenn es beißt. Marc und Patrick harren also doch noch etwas an ihren Spots aus und versuchen Barsch und Zander abzugraden, bevor sie auf Hecht umsatteln. Landry fährt die umgekehrte Strategie. It's a good one. Yes, yes, come. It's on the net, yes. Yes. It's more than 70. Okay, so it's 70, 73, yes. Beautiful pike of the day, 73 centimeter. Okay, he's back. 73. I need to send a message with the correct measuring. Essox Nummer 3 für den Belgier, der damit wieder näher an die ersten 3 heranrückt. Langsam könnte er Zander und Barsche enger ins Auge fassen, zumal letztere heute zumindest Herbert ganz schöne Kopfschmerzen bereiten. Der kurze Versuch war jetzt leider auch nichts. Irgendwie kommt man sich so vor, als wie wenn die Mama gesagt hat, man darf nicht fischen und fischt trotzdem. Vom inneren Gefühl, weil es immer wieder pressiert. Naja. Ja, Frittatenzander. Ein Frittatenzander. Er wird das Maß wahrscheinlich nicht haben. Gucken wir schnell grob. Wir schauen schnell am Kescher. Oh, der könnte es gerade haben. Da müssen wir jetzt tatsächlich schnell die Scale nehmen. Ja, da um einen Millimeter. Nee, gerade um einen Millimeter nicht. Nee. Aber trotzdem war ein schöner Biss. Danke. Bis später. Tja. Immerhin mal den ersten Fisch gelandet. Zwar zu klein, aber immerhin mal jetzt ein Fisch gelandet. Ich hoffe, jetzt langsam komme ich in Fahrt. Es wäre Zeit. Aber heute Morgen irgendwie war der Wurm drin, so komplett. Sind eigentlich nur Auto gefahren und haben Knoten gemacht, weil ich einen Hänger noch am nächsten hatte. Aber jetzt soll das eine Trendwende sein, hoffentlich. Fisch, großer Barsch. Yes! Oh, war das eine schwere Geburt. Ja! Full Card mit Barschen. Oh Mann, schnell weg hier. Schnell auf die Wiese, messen. Ein wunderschöner Fisch. Puh, den messen wir ganz schnell. Über 5. 45. Noch ein 45er Barsch. Das ist das, was ich brauchte. So, tschüss, mein 45er. Na los. Oh, sieht das schön aus, wenn die so im klaren Wasser wegschwimmen. 45. Sehr gut. Und ich war schon wieder drauf und dran, den Plan zu verlassen. Haltet euch an euren Plan. Klar, mal sehen, was nachher jetzt noch kommt für mich an Fisch. Aber was Barsch betrifft, bin ich ganz happy. 47, 45, 42. Der 42er, ja, der ist ein bisschen klein, aber ist erstmal okay. Ein Mann des Volkes. Wollen wir hoffen, dass ihm der winzige 42er Barsch nicht auf die Füße fällt. Spaß beiseite. Mit knapp 45 cm Barschdurchschnittsgröße ist Dustin voll im Soll, sofern sich Zander und Hecht kooperativ zeigen. Noch schafft er es aber nicht ganz, sich loszureißen. Kann natürlich sein, dass die jetzt aktiv sind. Deswegen mache ich noch einen Wurf.
bevor ich hier abhaue. Ich habe mir nämlich gerade gedacht, die Sonne ist rausgekommen, ist mehr Licht reingekommen. Habe gedacht, ey, ob jetzt nicht die Biester aktiv werden. Und irgendwie 10 Sekunden später ist er eingestiegen. 45, super geil. 2 Würfe noch, den zu Ende machen, einen in die Richtung und dann geht's auf Zander. Ich muss noch mal einen anderen Köder dran tun. Der läuft mir jetzt hier zu tief. Der bleibt immer mal wieder an der Kante hängen. Und wenn dann tatsächlich mal ein Interessent sich einen Köder anguckt und ja, der Köder hängen bleibt, dann dürfte das nicht so effektiv sein. Deswegen kommt jetzt der hier zum Einsatz. Auffälliges Dekor. Ist zwar jetzt nicht so optimal für hinter die Kante, weil der nicht dürfte einen Ticken flacher laufen als der kleine, den ich vorhin verwendet habe an der Statio. Aber ich hoffe trotzdem, dass das passt. Und wenn ich vielleicht hier nach einer halben Stunde darauf keinen Biss kriege, dann wird es eh gleich einen Spotwechsel geben. Zwar im gleichen Gewässer, aber andere Ecke. Und dann muss ich schauen, wie ich weiter vorgehe. Weil langsam, sicher will ich meinen Hecht haben. Einfach nur, um mich selber wohler zu fühlen. Fisch. Komm rein. Jawohl! Jawohl, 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 jawohl! Nochmal zurückgekommen, Farbe vom Elvin gewechselt und noch einen schönen Barsch gefangen. Wow! Da hinten ist er länger, 40. Knapp 40, also 40. Und er darf auch gleich wieder zurück. Sehr schön. Okay, da gibt wieder ordentlich Punkte, aber jetzt sollte man dann wirklich Hecht anfahren. Den Spot nochmal abzuklappern war eindeutig die richtige Entscheidung. Marc zieht mit diesem schönen Upgrade an Patrick vorbei und wechselt endgültig von Barsch auf Hecht. Im Vergleich dazu bleibt Landry sprunghaft. Perch again. Perch everywhere. But only small. I will try with the spoon. Okay, let's try it. Let's perch. It's a small one. Let's try it. Let's measure this fish. Maybe it's 22, maybe 23. Ah yes, 90. Too small. Ich fische jetzt hier die Lucky Luck. Ist ideal halt für eine Mischung Barsch, Hecht, Streetfishing etc. Ich sage zum Jiggen, ich fische sie am liebsten so bis 12-15 Gramm. Die Lucky Luck ist 2,25 Meter lang, eignet sich somit hervorragend vom Boot genauso wie vom Ufer und hat ein Wurfgewicht von 5 bis 21 Gramm. Wozu man sagen muss, das Wurfgewicht ist in dem Fall etwas niedriger angegeben, als das bei uns normal der Fall ist, weil es eben eine Jig-Route ist, damit man diese Gewichte eben auch jiggen kann. Je nachdem, wenn ihr eben Vibrationsköder, Chatterbait etc. fischt, werfen kann sie an sich mehr. Aber ich sage immer, am Schluss ist halt Wurf, Köderführung, Anhieb, Drill in der Reihenfolge. Und wenn eins nicht passt, dann kommt es gar nicht erst zum nächsten. Drum besser so wählen, dass es dann für alle Bereiche für eure Situation passt. Ich spüre richtig, wie bei mir alles zittert. Und jedes Mal, wenn ich einen guten Fisch dran habe, habe ich erstmal Schiss. Und das ist ein Fisch, der gut kämpft. Und Zander mit ihrem knochigen Maul, das ist eh immer so eine Sache. Und der hängt auch.
Komm, schwimm mir direkt in den Kescher und mach. Oh, Gott sei Dank. Gott sei Dank, ja. Measurement ist noch schön nass. Dann kümmern wir uns jetzt um das Tier. Wirklich toller Fisch. Traumhaft. So, jetzt wird er mal gemessen. Dürfte 60 plus sein. So, ist ein 64er. Er wird sofort explodieren, deswegen mache ich jetzt ganz schnell, bevor er mir... So. Das war mal ein schöner Release, so muss es laufen. Richtig geiler Fisch. Das sind die berühmten 80 Punkte plus. Ja, der fehlende Hecht kommt und dann habe ich, denke ich mal, eine ganz manierliche Karte. Ja, kann schon zufrieden sein. Also bin ich jetzt schon definitiv, Mann, Leute. Ich habe 4 wunderschöne Wertungsfische drinne. Aber 2, 3 Würfe mache ich hier noch. Man weiß ja nie, kann auch sein, dass hier der Trupp unterwegs ist und noch einer Bock hat. Ist ja bekannt von Zandern, die in Raublaune sind, dass die halt schön Strukturen entlang schwimmen oder von Buhne zu Buhne oder an den Spundwänden entlang patrouillieren und dann die Fischchen abgreifen. Und genau das vermute ich hier auch, weil das ist halt, die Bisse kommen immer direkt vor der Kante. Und ganz typisches Zanderverhalten. Das könnte wieder. Der Biss kam zu schnell. Ja. Nein, Hecht. Das ist ein Hecht. Ich hab. Das ist ein Fulka. Das ist die fucking Fulka. Ich mache noch einen Wurf, könnten das noch sein, dass noch Zander sind. Und da kommt das Baby hier rum. Hey, what? No way. Oh mein Gott. Wow. Ist kein Riese, aber es ist ein Hecht, der hat definitiv Maß. Das ist ein 55er. Nur mal ganz schnell. Oh. Weil bevor er anfängt, um sich zu schlagen und mich mit seinen Zähnen erwischt, ich habe da echt Respekt mittlerweile vor. Schnell zurück damit. So. So. Hecht ist safe. Ich auch. Und ich sag nur Slickstick. Yes! Erst der tolle Zander und dann stellt sich Patrick heroisch seinem Angstgegner. Völlig verdiente Full Card und viel Zeit, um potenzielle Schwachstellen nachzubessern. Sein engster Verfolger hat den Hecht hingegen noch vor sich. Kleiner Kulissenwechsel, Leute. Wir sind immer noch in der City, allerdings fischen wir jetzt Polder. Hier versuche ich jetzt meinen Hecht zu bekommen. Ich habe natürlich jetzt ein bisschen Zeit, aber wie man gesehen hat, kann so ein Angeltag auch lange ohne Fisch bleiben. Von daher hoffe ich, dass ich den jetzt schnell kriege und dann an der Karte arbeiten kann. Aber jetzt ist die Mission erstmal Hecht fangen. Fisch. Komm, Scheiße. Oh, komm rein damit. Yes! Und der Köder ist draußen. Da ist der Hecht, Leute. Da ist der Hecht. Das ist kein schlechter Fisch für einen Polder. Köder ist draußen im Netz, hängt hier der neue Blastbone Junior. Ein geiles Teil, gerade zum Polderfischen, kann man super langsam führen. Und da ist er, der ersehnte Hecht. Wie gesagt, für einen Polder kein schlechter Fisch, ist jetzt aber auch kein Riese. Okay, 8,5. Marks Plan geht sofort auf.
Der Hesse zieht mit der Fullcard nach und liegt jetzt keine 2 Zähler hinter Patrick. Wahnsinn, wie eng es hier an der Spitze zugeht. Trotzdem bleibt ein kurzer Moment für Tackle Talk. Der Köder, schon kurz erwähnt, der neue Blastbone Junior, also die kleinere Variante. Den habe ich zum einen gewählt, weil ich ihn sehr langsam fischen kann hier im Polder. Ich kann den einfach einkurbeln, dann läuft er ganz kurz unter der Oberfläche. Ich kann ihn aber auch so eine Art Walking the Dog, Headshake, also von Zickzack laufen lassen und das wirklich ganz langsam über die Rolle. Also der Köder ist Slow Floating, das heißt, der schwebt langsam hoch. Ich bin aber mit den Drillingen ein bisschen größer gegangen, sodass der Köder suspendet. So kann ich ihn stehen lassen, wenn ich auch mal einen Verfolger habe, kann ich ihn wirklich in der Wassersäule stehen lassen. Und den hat er sich geschnappt. Und jetzt holen wir uns noch einen. Okay, now I drive to a far spot. I go for fishing zander and perch now. And if it's possible, I have another pike spot on the another area, on the another zone. So maybe if I have some time left, I will use it to upgrade my pike. So, die meisten von euch kennen den Spot hier bestimmt noch aus der Runde davor. Hier habe ich glaube, der hatte einen 55er Zander gefangen. Der würde mir jetzt auch reichen. Ganz leicht angelt man hier 5 bis 7 Gramm. Ja, hoffentlich kriege ich den jetzt. 4,3 Inch Venom. Ich nehme da jetzt keinen Stinger für. Natürlich ein bisschen riskant, aber der Köder ist so klein. Da muss der Zander den so wegzimmern. Hoffentlich. Oh, ich bin nervös. Neue Task. Da wird man natürlich aufgeregt dann. Wenn auch du deine Fische messen willst, wie die Profis im YPC, dann habe ich hier die neue LMAB YPC Measurement für dich. Hergestellt aus einer glatten Gewebeplane, 25 cm breit, 140 cm lang, für das schonende Messen auch der ganz großen Fische. Der robuste Acrylwinkel vorne sorgt dafür, dass du die Fische beim Messen sauber anlegen kannst und hat aber mit dem eingearbeiteten Karabiner noch ein weiteres praktisches Feature. Zum Befestigen an deiner Angeltasche oder am Kescher. Am hinteren Ende befindet sich eine Abschlussleiste, die die Measurement bei Wind stabiler am Boden hält und dir das Wiederaufrollen erleichtert. Durch den angebrachten Klettverschluss ist sie schnell und kompakt wieder verstaubbar. Selbstverständlich mit den YPC-Mindestmaßen und den aktuellen Rekorden der Profis. Mit dem Kauf einer YPC Measurement unterstützt du alle YPC-Projekte und sorgst dafür, dass wir auch weiterhin tolle Fänge und einzigartige Fische zeigen können. Wir hauen jetzt hier ab. Leider hat der Spot auch nicht den erhofften maßigen Zander geliefert. Ich dachte, meine Strategie sei gut, aber die Fische waren heute überhaupt nicht in Laune. Dann kam halt an der zweiten Stelle das Pech dazu mit dem LKW. Aber nach wie vor, wenn die Fische heute noch mal da sein sollten, wo ich auch bin und zum Essen bereit, dann ist noch alles möglich. 5 Fische. Das braucht im besten Fall 5 Würfe. Die Zeit habe ich noch. Dann ziehen wir jetzt einfach weiter.
leider der nächste Spot auch wieder nicht hingehaut. Gerade ist viel Bewegung drin, aber während die einen suchen, hat ein anderer schon gefunden. Der ist besser. Yes! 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 Ich hake den Fisch mal ab und dann gucken wir mal. Oh, wunderbar. So, Leute. Der nächste Hecht, der ist größer. Der hat 83,5. Ein Wurf später und der nächste schöne Hecht. Und da verschwindet er wieder im Kraut. Wahnsinn. Und wieder auf dem Blastbone hier. Das Ding ist eine Macht. Das ist wirklich eine Macht. Auch der große, aber hier habe ich den kleineren gewählt, weil ich ihn eben leiser absetzen kann, dass ich die Fische nicht verscheuche. Wahnsinn. Ich habe richtig gesehen, wie er aus dem Kraut hinterherkommt, Nachläufer, das Maul aufgeht und einmal eingesaugt. Adrenalin pur. Oh. Damit fliegt auch der letzte eher kleine Zander aus der Wertung und schon jetzt muss man sagen, Mark Sport hat keine echten Schwächen mehr. Es fehlt lediglich ein absoluter Ausnahmefisch, aber dafür hat er jetzt auch noch ausreichend Zeit. Für die anderen Teilnehmer tickt die Uhr dagegen schon etwas schneller. Oh, yes, fish on top water. Oh no, no way, I lost a pike on top water. It was an upgrade and it was on top water. No way. Shit happened, huh? Yes, I got the pike. I got the pike. Top water. No! No way, not two times. Ah. What the fuck? 3 times, what the fuck? No way! 3 times! So bad. Fisch. Kleiner Zander, aber es ist der erste Zander. Ist doch schon mal gut. Bisschen aufpassen hier mit dem Board. Ah ja, über 0,5. Kein großer, aber 47 cm hier für den Anfang ist doch schon mal ein Start. Da muss mehr kommen. Aber cool, der darf zurück, der Gute. Was so mitten am Tag oft wichtig ist, das habt ihr auch beim Barsch gesehen, ist sich Struktur zu suchen. Unterstände, wo Schatten ist. Und hier ist so ein fettes Rohr, das hier lang läuft, was wirklich den Zandern Schutz bietet. Wenn ich hier rauswerfe, ich jetzt im Training nirgends nie einen Biss bekomme, nichts. Aber wenn ich hier ganz nah an der Struktur angle, also wirklich so nah es geht, da kamen dann die Bisse. Also das muss man immer beachten. Im Sommer sich Schattenplätze zu suchen oder Unterstände bringt oft den Erfolg. Voll der Klugscheißer, ne? Weil es jetzt einmal funktioniert, aber es ist tatsächlich so. Fisch. Jetzt bigger. Der ist größer. Nicht viel größer, aber auf jeden Fall größer. Also auf jeden Fall ein 50er, denke ich. Na, Mann, ey. Ja, nicht viel größer, aber etwas größer. Über 0,5. Siehst du? 52. Ein 52er, das ist ja schon mal ein kleines Upgrade. Ich werde noch 10, 20 Minuten angeln, dann auf Hecht. Und dann gucken wir mal.
Kurzerhand den Doppelpack geschnürt. Wenn man sich die Tabelle so anschaut, deutet hier immer mehr auf einen Dreikampf um die Finaltickets hin. Dank seiner Barsche würde Dustin momentan ein mittelmäßiger Hecht reichen. Patrick könnte seinen Essox aber noch signifikant upgraden und Mark bräuchte vermutlich nur den einen Kapitalen. Theoretisch bleibt auch den anderen noch genügend Zeit, aber langsam müsste die beschworene Wende mal eingeleitet werden. Wir sind an der neuen Stelle angekommen. Ich probiere es direkt. Hier geht es darum, diese Brücken zu fischen. Eingänge plus unten rein. Und wir probieren natürlich jetzt hier möglichst viele von den 5 Fischen zu fangen. Bin zuversichtlich, dass was geht. Hier ist wieder das Gleiche. Ich habe es in der Vorrunde schon mal gesagt. Bevor ich jetzt direkt hier drauf steige, werde ich mal den Bereich ein bisschen abfischen, wo ich nahe unmittelbar stehe. Nicht, dass ich jetzt da den Barschen auf dem Kopf rumtramp, wenn die da unten stehen. Häufig stehen die genau an so Ecken, strömungsberuhigt. Oder halt hängen. Und wieder frei. Fisch. So, immerhin ein Fisch, es gibt sie noch. So weit müssen wir leider nicht aufrollen, aber das ist mal ein maßiger Fisch. Oh. Ist jetzt die Frage, ob die unseren Stint mögen oder nicht. Der hat ihn dermaßen weggelöffelt. Besser als nichts. Und der kann gleich wieder weg. Ja? Und tschüss. Yes, yes, yes! Ich könnte jetzt so tun, als ob ich mich freue, aber ja, ich freue mich immerhin ein bisschen. Ja? Genau. Erster Barsch, jetzt schreiben wir Toni mal eine WhatsApp. Um es mit den Worten eines südafrikanischen Philosophen zu sagen, man muss erst einmal hinten sein, um das Feld von hinten aufzuräumen. Ne? Liebe Grüße an Daniel. Kurz zur Führung, also ich kann den Blastbone, egal ob klein oder groß, einfach einkurbeln. Dann wackelt er so ganz wild hin und her. Wer den Flatbone Clicker Junior zum Beispiel von früher kennt, ist eine ähnliche Aktion. Ein bisschen wurde an der Schaufel gearbeitet, am Schwanzteller, also an dem Gummischwanz hinten gearbeitet. Hat eine deutlich schönere Aktion und ist sehr weit ausladend, gerade dieses Rolling, was die Hechte gerne wollen. Ich kann ihn aber auch entweder über die Rolle mit so einer Viertelkurbelumdrehung oder eben mit der Rute noch so ein bisschen, ich sag mal, leicht reintwitchen und dann läuft er eben so zickzack rechts, links mit seinem Kopf und spielt so relativ verführerisch auf der Stelle. Also da kann ich wirklich einen Platz lang ausfischen. Das heißt, wenn ich ein Krautfeld habe, den kann ich da schön vortanzen lassen. Oder aber, wenn ich einen Nachläufer habe, da noch ein bisschen rumspielen. Deswegen ist auch ein Grund, warum ich die Drillinge auf ein bisschen schwerer gewählt habe, dass er eben suspendet. Mit ein bisschen Erfahrung kann man oft sehen, ob ein Fisch beißen will oder ob er einfach nur neugierig ist. Und gerade wenn man, das sieht man an der Flossenbewegung, gerade an den Brustflossen vorne und so, es klappt nicht immer, aber oft kann ich sagen, okay, der Fisch hat Bock oder der hat eben keinen Bock. Und dann kann ich dem Fisch eben schön vor der Nase rumtanzen und dann sieht man, da schiebt er sich immer so dem Köder hinterher und entweder er packt dann zu oder er dreht wieder ab, aber dann kann man noch mal anwerfen. Oft kann man so Fische dann fangen mit Ködern, die suspenden. Die zwei brauchten es jetzt nicht, die hatten Bock. Ich habe auch Bock. Allerdings macht mir vor allem Patrick Sorgen, weil er ja gestern gezeigt hat, was da abgehen kann bei ihm im Spot. Ja, und über das brauchen wir nicht sprechen. Und die anderen sind auch stark. Fonso hat gut geliefert, von daher Herbie Landry ist auch immer für eine Überraschung gut. Ich fische hier das System jetzt noch schnell zu Ende. Hier kann natürlich auch noch ein größerer Fisch kommen und da mache ich mir mal Gedanken, was ich jetzt noch treibe. You can see it. You see that little opening there with the Yeah. You can see a pipe coming out. Okay. And under the pipe there's still water. If you drag your lure there, in front of this pipe. I have got 3-4 snook there. Okay, sounds good. I will try that afterwards. Thank you. Huh? Good luck. Thanks. Ist doch schön, wenn man beim Angeln noch Tipps und Hilfe kriegt von netten Passanten. Der hat mir gerade noch eine Hechtstelle empfohlen. Schauen wir mal.
ob ich die dann heute noch fischen werde. Jetzt noch ein Zander wäre das Ziel und dann könnte ich alle Zeichen auf Hecht setzen. Ah, fuck it. Gibt's doch nicht. Fehlbiss gehabt. So. Das ist ein. Jo. Hey, hey, Snoopy! Snoopy, hang on! Am Ende ist am Ende. Yes! Der Biss war brutal, der ist richtig reingefedert. Geil, dass der hängen blieb. Ein wunderschöner Zander. Da hat er den Haken gehabt. Sauber. Lamelli in 6 cm. Fängt auch decent Sanders. Ich habe schon meine Kleinköderstrategie erläutert. Es ist ja extrem viel Brutfisch unterwegs und drum, yes, 64, ja? Für genau sowas bin ich hierher gekommen. Richtig geiler Zander, 64. Der darf jetzt schnell zurück. Hat einen richtig schönen Drill geliefert. Schickt mein Hecht vorbei. Let's go. Und weg ist er. Yes. Na bitte. Nach dem halbstarken Barsch endlich ein echtes Erfolgserlebnis für Markus, wenn jetzt noch der empfohlene Hechtspot liefert. Die Pechsträhne scheint jedenfalls vorbei. Apropos, was macht eigentlich Herbert? Okay. Kleiner Hecht. Warte mal. Er hat 57. 57 Grad. Ja. Kleiner Hecht, aber wenigstens einmal einen Fisch. Hat man natürlich meinen Köder zerstört. Jetzt im Kescher. Bin ja gespannt, ob der Köder noch geht. Fisch. Oh ja. Oh. Yes. I'm back in business. Zweiter Fisch oder dritter Fisch, zweiter Zander. Diese geile Zander hat jetzt hier unten direkt noch gebissen. Vermessen wir den schnell. Hat er die 5? 57. Schnell schauen. 57, 5. Ne, 57. Ja. 57. Okay, dann schnell zurück mit dem. Ha?
Markus hatte es gesagt. Theoretisch braucht es nur 5 Würfe, um hier alles auf den Kopf zu stellen. Binnen Minuten landen 2 konkurrenzfähige Zander im Kescher des Schweizers. Die bräuchte auch Landry am neuen Spot dringend. Small Zander. Small Zander. Petite Zander. Only small fish for me today. Oh. No. Too small. Okay. I took this zander with this bait. It's 7 centimeter reel rider from Stocky Fishing. I would like to catch a perch, but yeah, it was a little zander. Er kommt. Fisch. Uah. Oder auch nicht. Den habe ich versemmelt. Das ist das, wenn man es sieht, haut man zu früh an. Das ist jetzt ein Karpfen, den ich da sehe. Ah. Ich weiß nicht, ob der mich verbessert hätte. Er war auch so in der End-70er, vielleicht Anfang 80er Range. Also er war in derselben Größe wie die anderen und er hat auch sofort zugepackt. Das ist es. Also die Polder hier, die sind schon stark beangelt. Keine Frage, kostet so ein Blessbone Junior ein paar Euro, aber in so stark beangelten Gewässern kann das eben den Unterschied machen, wenn man wirklich hochwertige Swimbaits fischt. Das hänge ich hier drüben drin. Dass man den einen oder anderen Fisch zum Anbiss verleitet. Ich habe zu früh angehauen. Das war so wie beim Topwater eben. Bin ich selbst schuld. Naja, wie gesagt, ich weiß nicht, ob er besser gewesen wäre, aber es wäre auf jeden Fall noch ein schöner Fisch gewesen. Schade. Selbstkritische Worte bei Marc. Dustin ist mittlerweile am neuen Spot angekommen und hofft auf ein Déjà-vu. So, ich bin jetzt hier zu meinem Großhechtsee gefahren. Polder wäre natürlich sicherer gewesen, aber ich glaube, weil wir jetzt wirklich in der Halbfinalrunde sind, reicht kein kleiner Hecht, um weiterzukommen. Deswegen hier all or nothing. Hoffentlich klappt's. Von allen. Yes, yes, yes. Geil. Auch wieder hier gleiches Verbrecherduo. Lucky Luck mit dem Lamelli. Der gehört jetzt so tödlich. Könnt ihr euch schon freuen, wenn es den endlich gibt. Den wollen wir jetzt vermessen. War ein geiler Einschlag. Ob das heute noch so ein Zander kommt. Yes. Wobei ich wieder, wie hat Otto gesagt, und da sind sie wieder, meine 3 Probleme. Bei mir ist nur eins der Hecht und ein 68er Zander. Der darf jetzt schnell wieder zurück. Das sind unglaublich wichtige Punkte. Yes, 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 yes. Nach dem bisherigen Verlauf war es nicht zu vermuten, aber Markus schickt sich hier tatsächlich an, aus dem Dreikampf einen Vierkampf zu machen. Mit dem bisher besten Zander des Tages ist der Bullseye-Gründer jetzt beinahe in Schlagdistanz. Als würde er es ahnen, probiert Marc noch einmal etwas anderes. Das letzte Stück von meinem Polder, das ist nur noch ein kurzer Weg. Fische ich jetzt mit dem Topwater. Das Wasser hier ist sehr klar. Und die Hechte jetzt, die sind ja wirklich direkt hinterher und haben zugebissen, gerade den einen, den ich zum Schluss dann verloren hatte. Ich könnte mir vorstellen, dass es funktioniert, wenn ich denn hier an einem Fisch vorbeikomme.
Wäre natürlich cool, wenn man hier irgendwie noch Topwaterpunkte am Polder holen könnte. Angeln jetzt mit so einem Crawler. Und mal schauen, ob da gleich einer hochkommt. Imitiert so, ja, entweder, sagen wir mal, eine kleine Maus, Ratte oder eben ein kleiner Vogel, eine kleine Ente. Im Moment ist ja auch sind viele Babyentchen unterwegs. Und da die Natur grausam ist, schnappt sich so ein Hecht eben auch ab und zu mal so eine kleine Ente. Vielleicht schnappt er sich auch mal einen Crawler. Nicht wirklich jetzt. Nicht. Alter, sag mal, seid ihr. Was ist los mit euch? Falls jetzt ein Einschlag kommt, erschreckt die sich auch. So, das ist jetzt der letzte Wurf hier an dem Spot. Dann gehe ich doch noch mal woanders hin. Die Fische scheinen nicht so aktiv zu sein. Ich bin jetzt eine Stunde ungefähr hier, keinen einzigen Biss gehabt. Ja, ärgerlich, weil die Zeit rennt. Die Full Cut möchte ich schon erreichen. Letztes Jahr bin ich an den Zandern gescheitert. Bitte dies Jahr nicht an dem Hecht. Gucken wir mal. Fisch! Ist schon mal drin. Ist schon mal drin, Anwalt. Köder hat er schon raus. Fox Chatterbait mit einem 10 cm Rackerschät. So, wo die haben wir die messen? Was haben wir? 62. 62. Okay. Man freut sich, man freut sich, man freut sich. Schneider haben wir schon mal nicht mehr. Dustin würde ein Hecht in dieser Größe zum jetzigen Zeitpunkt fürs Finale reichen. Für Herbert bedeutet es erstmal nur Ergebniskosmetik. Wir müssen jetzt irgendwas machen. Oder ich muss jetzt irgendwas machen. Brauchen Hecht. Ich habe ja hier in der Nähe, sind etwa 15-20 Minuten zu fahren, diese mikrokleinen Hechtgewässer, wo wir am ersten Turniertag schon probiert haben, wo aber das Wasser so trüb war. In dem Gebiet habe ich nicht so viele Hechtstellen und viele waren halt durch Gülle verunreinigt
und darum aktuell nicht gerade produktiv. Jetzt probieren wir das. Das ist in einer Siedlung, da wird sicher keine Gülle reingeflossen sein. Vielleicht sind die Polder jetzt wieder aufgeklärt in den 2 Tagen. Das sind wirklich nur ganz winzige Gräben, aber wenn wir da einen Hecht kriegen mit 45 cm, bin ich einer der glücklichsten Menschen auf dieser Erde. Also mit dem, was ich bis jetzt auf dem Scoreboard habe, absolut null Idee, wie viel es wert ist. Es kann sein, dass ich letzter bin, kann sein, dass ich, wenn es wirklich bei allen mies läuft, erster bin, wovon ich aber gar nicht ausgehe. Also dafür sind die Jungs viel zu stark und alle haben bewiesen in der Vorrunde, dass sie Fische fangen und auch Stückzahlen. Von daher wird es heute eine ganz, ganz knappe Kiste. Den Upgrade brauche ich unbedingt. Ohne Wenn und Aber. Fisch. Keine Ahnung, was es ist. Ich vermute, es wird wieder ein Zander sein. Nein, richtig schöner, dicker Barsch. Könnte 40 plus sein mit ein bisschen Glück. Oh ja, das könnte 40 plus sein. Und auf jeden Fall ein Upgrade. Boah. Nice. Also die Chancen stehen wirklich gut, dass er über 39 hat. Also, eigentlich müsste der. Der ist wirklich schön. Aber nichts ist viel, Freunde. Ich freue mich auf jeden Fall schon mal, dass ich einen wunderschönen Barsch gefangen habe. Geil. Und jetzt die große Spannung. Wie groß ist der Kamerad? Ah doch, das ist 40 plus. Ziemlich eindeutig 42. Ja, wundervoll. Traumhaft. Jetzt sind 3 cm mehr. Das sind 6 Punkte mehr. Ne, ist sogar ein bisschen mehr. Der Zander ist raus. So, zurück mit den schönen Kerl. 42 cm. Das macht einen glücklich. Und tschüss. Oh, jetzt hat das mal gepasst. Bin so schön. Oh, da schwimmt der Schöne. Ich habe jetzt noch mal den Polder gewechselt. Das ist hier ein Polder, an dem ich schon wirklich große Fische gefangen habe. Da ist aber auch wieder mega viel Druck drauf, also Angeldruck. Von daher gibt eine kurze Nummer hier. Es gibt so 2, 3 Ecken, in die ich viel Vertrauen habe. Die werde ich anfischen. Und wenn da nichts kommt, gehe ich, glaube ich, Barschangeln. Ich denke, ich gehe Barschangeln. Also mit dem Barsch traue ich mir noch am meisten zu. Und natürlich die Topwater-Punkte könnte man holen. Da habe ich aber nur eine Ecke. Und die will ich nicht unbedingt anfahren. Also jetzt nicht gleich anfahren. Das Problem ist, sie sind sehr weit auseinander. Mal schauen. Ich habe jetzt auch auf den größeren Blastbone gewechselt. Einfach aus der Hoffnung, großer Köder, große Fische. Besseres. Wieder auf diesen kleinen Köder mit kleinen Haken, wo ich halt echt Respekt vor habe, dass da was schief gehen kann. Was Besseres. Auf jeden Fall was Besseres. Wieder ein richtig guter Zander. Wieder ein schöner Hecht. Hat sich eingefedert. Schon mal gut. Ja, bleib federt, bleib federt. Yes!
Okay, das Hecht aus dem Kescher springen kenne ich. Habe ich ja schon gestern erlebt. Aber dass ein Zander das versucht, ist mir neu. Krasser Durchstart. Wow. Das ist ein Big Point Fisch. Das ist ein richtiger Big Point Fisch. Auf den kleinen Köder. Auf diesen kleinen Slickstick Twitch Bait. Boah, das ist gut. Alter, das ist richtig schön. Yes! Wow! 75. Ich will ihn jetzt ganz schnell zurücksetzen. Für den lege ich mich gern auf den Bauch. Du, nach unten geht's da lang und nicht da lang, Freund. Bye bye, Baby. Von wegen große Köder, große Fische. Anders als Marc setzt Patrick weiterhin auf einen kleinen Twitch-Bait, der sich hier immer deutlicher zu einem der Top-Köder des Turniers entwickelt. Dieser Traumzander bedeutet die Tabellenführung und einen potenziell entscheidenden Vorteil für Patrick. Dustin ist pünktlich zur Schlussphase an seinem letzten Hechtspot eingetroffen. Der Berliner steht trotz formidabler Leistung mit dem Rücken zur Wand. Es muss ein Hecht her. Das ist ein leider kleines Gewässer. Viel fahren kann ich nicht mehr. Schnell abgeangelt, aber hier sind eigentlich immer gut Hechte. Gestern habe ich hier einen gefangen. Obwohl ich mit Hakenschutz geangelt habe, ist der trotzdem raufgeknallt. Knapp 90er, den brauche ich jetzt. Großer Hecht. Sehr großer Hecht. Eieiei. Bitte komm rein, bitte, bitte. Ganz knapp. Geht nur ganz knapp, der Gute. Yes! Und der Köder ist raus. Oh, Alter! Ich bin nass, alles mir scheißegal. Oh, fucking hell. Adiletten, das Beste, um angeln zu gehen. Oh, guckt euch dieses schöne Ding im Polder hier an. Wow! Alter. Ja, Full Cut. Oh, da hinten 86, siehst du? Oh, drüber über 5. Der hat so eine komische abgedingste Flosse, siehst du das? Ja, ja, ja. 86. Ein 86er Pollerecht, richtig massiv. Geiles Teil. Der war so nötig. Der war so wichtig. Und der Köder ist sofort rausgegangen. Ei, hab ich gekämpft. 86 Zentimeter. Yes, und mein 80er Schnitt habe ich jetzt geschafft. Kann in dieser Runde auch nicht reichen, aber das ist das, was ich wollte. Ich lasse ihn frei. Was für ein schönes Tier. Oh, das schöne Tier wollte auch schnell weg. Oh, ich habe gerade zum Kameramann gesagt, hey, ich hatte gerade einen Biss oder irgendwas war da, ne? Und dann ist der jetzt eingestiegen. Es ist einfach unfassbar. Dustin schlägt schon wieder kurz vor dem Ende zu und zieht mit diesem Hecht an Marc vorbei. Noch ist das Finalticket aber nicht gebucht. Denn anders als beim Last-Minute-Hecht aus der Vorrunde ist hier noch etwas Zeit auf der Uhr. Können Marc oder vielleicht sogar Markus noch einen Gegenangriff starten? Die Spannung steigt. Leider gehe ich ohne Erfolg hier wieder und ohne Hecht vom Polder weg. Muss mir jetzt noch irgendwas einfallen lassen. Entweder einfach Strecke durchfischen am Kanal in der Stadt
Aber die letzten Stunden werden jetzt noch mal, oder die letzte Stunde schon bald wird noch mal richtig spannend. Ich brauche noch einen Hecht. Drück mir die Daumen. Wir haben erneut einen Platzwechsel gemacht. Sind an den Fluss gefahren, war ich auch letztes Jahr, habe da 2 dicke Barsche gefangen, 41 und 52. Und ich hoffe, dass hier ein bisschen Fisch da ist. Der Wasserstand ist natürlich nicht optimal, war ja klar, habe ich auch nicht drauf geachtet. Es geht jetzt darum, ein paar dicke Fische noch zu fangen. Ich werde jetzt mit dem Squirrel angeln, nicht mit dem DD67 wie im letzten Jahr, sondern mit dem 61er, weil das Wasser halt deutlich flacher ist. Und erhoffe mir hier einen großen Barsch. Fisch. Leute, das ist ein wunderschöner Barsch, aber es ist kaum zu glauben, der Fisch wird mir nicht weiterhelfen. Schade. Super schöner Fisch, toller Barsch, Mitte 30, aber wie gesagt, hilft mir nicht weiter. Happy bin ich trotzdem, dass ich ihn gefangen habe. Der Bus, da wären die 10 Extrapunkte. Oh nein. Ich habe nicht gesehen, was das war. Fisch. Der könnte helfen, wenn ich das Netz rauskriegen würde. Yes. Weiß ich nicht. Ne, genau 40. Ja, ein super Fisch, aber hilft nicht. Ein 40er Barsch hilft mir nicht weiter. Direkt ins kühle Nass zurück. Oh Mann, hey. Zur Info, unser Turnier ist am Freitag und langsam, aber sicher geht hier das Wochenende los, wie man merkt. Mit dem 20-Mann-Kanu hier durch den Kanal scheppern. Wow, yes! Der hängt irgendwo. Oh, und plupp. So riechen's. Ich weiß nicht, die Karte ist super, keine Frage, aber ich habe so das Gefühl, dass das denn vielleicht wieder eskalieren wird. Und Patrick eben, glaube ich, dadurch, dass er in der Gruppenphase schon die Topwater-Punkte hatte, glaube ich, die holt er sich jetzt wieder, vielleicht sogar zweimal, also die 2x10. Und dann könnte es eng werden. Deswegen, da muss jetzt noch was kommen bei mir, unbedingt. Also 10 Punkte, besser 20 jetzt mit dem Topwater brauche ich, glaube ich, noch. Falsch. Ah, boy, der nieder. Aber ein großer. Jetzt pressiert's wieder, jetzt pressiert's wieder, jetzt pressiert's wieder. Messlatten bitte her. Okay. ...68. Eigentlich ein schöner Zander. Schluss! Aus! Vorbei! Am Ende ist es nicht Markus oder Marc, sondern Herbert, der den letzten Fisch des Tages landet und damit immerhin noch die rote Laterne an Landry abgibt. Ein versöhnlicher Abschluss nach einem ansonsten unglücklichen Angeltag. Bevor Toni das Ergebnis verkündet, hören wir noch einmal kurz rein, wie die 6 Angler ihre Chancen einschätzen. Letzten Endes hat es sich doch irgendwie ausgezahlt, hier zu bleiben. Ich habe auf jeden Fall unfassbar viel Spaß gehabt. Ich denke mal, trotz, dass es vielleicht nicht so viel Abwechslung war, wird es euch trotzdem Spaß gemacht haben. Ich möchte mich noch abschließend bei meinen beiden Kameramännern von der ersten und zweiten Runde bedanken.
Bei Foxfish, dass ihr mich hier hingeschickt habt, mir wieder die Chance gegeben habt, ja, hier zu partizipieren. Meinen Freunden, die mir geholfen haben. Und selbstverständlich euch allen Zuschauern dafür, dass ihr immer YPC feiert, guckt und es überhaupt erst möglich gemacht habt, so ein tolles Turnier auf die Beine zu stellen. Und zu guter Letzt, Hecht und Barsch, danke, dass ihr es veranstaltet. Allerseits, Allzeit-Headlines, haut raus, Leute. Ciao, ciao. Das war's. Ja, was soll ich sagen? Ich glaube nicht, dass es langt, aber enttäuscht bin ich trotzdem nicht, weil, wie gesagt, ich hatte einen grandiosen Angeltag. Erstens war ich angeln, dann hatte ich richtig geile Fische gefangen. Ich glaube, ich habe so ein bisschen die falsche Entscheidung nach dem Poldern getroffen. Ich hätte in die andere Richtung fahren sollen, einen anderen Fluss. Den hatte ich aber überhaupt nicht auf dem Schirm, weil er in einer ganz anderen Zone ist. Da war auch nicht in meiner Gruppenphase in der Zone. Und hinterher ist man immer schlauer. Hat trotzdem, wie gesagt, mega Spaß gemacht. Ich meine, ich hatte noch schöne Barsche gefangen, bis 40, die mir nicht weitergeholfen haben. Also so schlecht ist die Karte nicht. Ich glaube nicht, dass es reicht. Ich denke, dass... Ich habe Dustin und Patrick. Ich glaube, Dustin ist wahrscheinlich wieder eskaliert. Und Patrick, ja... Patrick hat ja gestern in der Zone hier, ist er auch ein bisschen eskaliert. Ich glaube nicht, dass es reicht. Ich glaube, mir fehlen die Topwater-Punkte oder irgend so ein Blödsinn wird mir am Ende fehlen. Naja. Ich hoffe natürlich, ich bin ins Finale gekommen. Aber bei der Gruppe weiß man nie, ultra starke Angler. Marc, Patrick, ich glaube, mit denen wird es schwierig. Herbert auch immer für einen Fisch gut. Ihr glaubt gar nicht, wie anstrengend das ist, wie fertig man danach ist. So, ganz schön viel Druck, ganz schön viel Stress. Aber ich bin wirklich mit dem Ergebnis happy. Ich habe gesagt, ich möchte eine Fullcut und einen 80er Schnitt. Ich glaube, das sollte ich geschafft haben. Und also wenn das heute 2 besser gemacht haben, dann haben sie es verdient und dann gratuliere ich denen auch. Wir fahren jetzt aber erstmal zurück zur Siegerehrung und gucken, ob wir weitergekommen sind oder ob ich weitergekommen bin. Und ich hoffe es natürlich. Euch schon mal vielen Dank für euren Support. Es ist echt grandios. Ja, ich hoffe, wir sehen uns im Finale. Junge, fertig. Der Hecht hat es mir heute genauso schwer gemacht wie in der Vorrunde. Damit hätte ich überhaupt nicht gerechnet voraus. Aber da waren so viele unglückliche Zufälle mit Gülle auf allen Feldern und Baustellen und heute nochmal Baustelle. Das hat dann irgendwie nicht sein sollen. Ich habe heute 3 mega tolle Zander gefangen. Das hat mich super gefreut. War richtig cool. Geiler Drill an der leichten Route in diesen engen Verhältnissen. Bisschen Hoffnung ist noch da. Vielleicht ging heute alles schief, aber das wäre dann wirklich absurd. Nee, ich denke, das war es für mich. Aber ich hatte einen riesen Spaß. Ein paar schöne Fische gefangen. Coole Zeit am Wasser gehabt. War mega cool mit den Teilnehmern, super Verhältnis. Ich hoffe, ihr hattet gute Unterhaltung, habt mitgefiebert, habt euch die Fingernägel abgekaut. Ich konnte nicht, muss kurbeln. Aber vielen Dank für euren Support und beim nächsten Mal sehen wir uns wieder mit Hecht, hoffentlich. Bye, bye. Sorry, no action, nothing, only in the morning with some little pike. This year I have no good spot, so I try something different for the semi-final, and it was not the good choice. So maybe we will see again next year. I don't know. I am really happy to fish this competition. So thank you for my sponsor, Fish Explorer. Thank you for Thomas and Odu. They was running with me and helped me a lot. And thank you to my family to support me, etc. So see you maybe next time. And I wish you all good on your life and with your fishing time. Bye bye. Es gibt wieder die großen Fragen, was hätte man wieder anders machen sollen? Hätte man vielleicht sicherheitshalber mal
zu einem besseren Zanderplatz fahren sollen oder. Aber im Endeffekt, für irgendwas muss man sich entscheiden. Jetzt ist es so gelaufen. Ich glaube auf alle Fälle nicht, dass es zum Weiterkommen gelangt. Aber ich möchte auf alle Fälle zu allen anderen sagen, Petri Heil, war schön mit euch zum Fischen. Und möchte mich nochmal herzlich bedanken bei meinem Sponsor, Moppy Softball, der mir das überhaupt alles ermöglicht hat. Und jetzt gehen wir mal gemeinsam auf die Preisverteilung oder auf die Kundgabe, wie auch immer, und schauen wir mal, was die anderen so gefangen haben. So you guys already know who made it to the final round. The 6 anglers don't know yet, so I will try to be pretty quick because I guess you are pretty nervous, pretty excited about the results. Those are the 6 best anglers of Group A and Group B. So it was expected that you would need some good fish and many fish to go to the next round, and it was proven, which means that a full card is not enough today to go to the next round, and that means that we have to say goodbye to Markus van Uyff. You finished 4th today. Congratulations. We have to say goodbye to the vice champion from 2019, Herbert Ziereis. Thank you, you finished 5th. And we have to say goodbye to the vice champion, or almost champion from last year, Landry Rosens. You finished 6th. Congratulations. Bye. So that means that we have 3 anglers left. All 3 have a full card. All 3 made a very strong performance today. And it feels a bit bad to send someone home, to be honest. Dustin, you caught the biggest perch and the biggest pike of the day, but you have the smallest zander. Patrick, you caught the biggest zander of today, and you are the only angler with 10 topwater points, but you caught by far the smallest pike. And Mark, your scoreboard is by far the most balanced. You have no weakness on your board. The average is incredible. Everybody has more than 400 points, and on 5 fish, which is very strong. All of you 3 have already won a YPC medal, and it's for sure that one of you will win another one, maybe even 2. And the 2 guys who will have the chance to win it are Dustin Schöne and Patrick Marable. Congratulations. Patrick Marable und Dustin Schöne setzen sich hier am Ende also knapp durch. Ganz bitter natürlich für Mark Paczowski, dessen Pläne allesamt aufgingen, nur heute eben den einen Ausnahmefisch nicht fangen konnte. Wer Dustin und Patrick im Finale begegnet, finden wir dann in den nächsten Wochen heraus. Im Halbfinale 2 kämpfen Titelverteidiger Ton van Ham, Veit Wilde, Sami Mohib, Jonas Töllner, Florian Hassenflug und Enrico Di Ventura um die beiden verbleibenden Finalspots. Seid also auch nächsten Sonntag um 18 Uhr dabei und lasst uns bis dahin ein Like oder einen Kommentar mit eurem Favoriten da und schaut mal bei uns im Online-Shop vorbei. Ciao!